Lektion 116 zur Wiederholung am Morgen und am Abend Gottes Wille für mich ist vollkommenes Glück. Gott will, dass ich vollkommen glücklich bin. Und ich kann nur des Glaubens wegen leiden, dass es noch einen anderen Willen losgelöst von seinem gibt. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Ich teile den Willen Gottes, der mein Glück will. Ich teile meines Vaters Willen für mich, seinen Sohn. Was er mir gab, ist alles, was ich will. Was er mir gab, ist alles, was es gibt. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Zur vollen Stunde Gottes Wille für mich ist vollkommenes Glück. Zur halben Stunde Ich teile den Willen Gottes, der mein Glück will. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!